die Granitstadt Telot wanderte der mit Weinlaub bekränzte Jüngling. Sein blondes Haar schimmerte von Myrrhe und sein Purpurgewand war zerrissen von den Dornsträuchern des Berges Sidrak, der auf der anderen Seite der uralten Steinbrücke liegt. Die Menschen von Telot sind finster und streng und wohnen in viereckigen Häusern. Und mit gerunzelter Stirne fragten sie den Fremden, woher er gekommen und was sein Name und sein Schicksal sei. Und so sprach der Jüngling: Ich bin Iranon und ich komme aus Aira, einer entlegenen Stadt, derer ich mich nur dunkel entsinne, die ich indes wiederzufinden strebe. Ich bin ein Sänger von Liedern, die ich in der fernen Stadt erlernte, und meine Berufung ist es, mit den Dingen, an die ich mich aus der Kindheit erinnere, Schönheit zu erschaffen. Mein Reichtum besteht aus kleinen Erinnerungen und Träumen und Hoffnungen, von denen ich in Gärten singe, wenn der Mond sanft ist und der Westwind die Lotusknospen wiegt. Als die Menschen von Telot dies vernahmen, flüsterten sie untereinander. Denn obwohl es in der Granitstadt weder Lieder noch Lachen gibt, blickten die strengen Menschen doch im Frühling zuweilen zu den katianischen Hügeln und denken an die Lauten des fernen Oonai, von denen Reisende berichteten. Und da sie daran dachten, baten sie den Fremden zu bleiben und auf dem Platz vor dem Turm von Mlin zu singen, obwohl sie weder die Farbe seines zerrissenen Gewandes mochten, noch die Myrrhe in seinem Haar oder den Kranz aus Weinlaub und die Jugend seiner goldenen Stimme. Am Abend sang Iranon, und als er sang, betete ein alter Mann und ein Blinder sagte, er sehe einen Heiligenschein um des Sängers Haupt. Doch die meisten Menschen von Telot gähnten, und manche lachten und gingen schlafen, denn Iranon berichtete nichts Nützliches, sondern sang nur von seinen Erinnerungen, seinen Träumen und seinen Hoffnungen. Ich entsinne mich des Dämmerlichtes, des Mondes und der sanften Lieder und des Fensters, unter dem man mich in den Schlaf wiegte. Und vor dem Fenster lag die Straße, wo goldene Lichter schienen und die Schatten auf Häusern aus Marmor tanzten. Ich entsinne mich des Fleckens Mondlicht auf dem Boden, das wie kein anderes Licht war, und der Visionen, die in den Mondstrahlen tanzten, wenn meine Mutter für mich sang. Und ich entsinne mich auch der Morgensonne, strahlend über den farbenfrohen Hügeln im Sommer, und des süßen Duftes der Blumen, den der Südwind mit sich trug, der die Bäume singen machte. O Aira, Stadt aus Marmor und Beryl, wie groß ist die Zahl deiner Schönheiten! Wie liebte ich die warmen und duftenden Haine jenseits des gläsernen Nitra und die Wasserfälle des winzigen Kra, der durchs grüne Tal floss. In jenen Hainen und in diesem Tal flochten die Kinder einander Kränze. Und in der Abenddämmerung träumte ich seltsame Träume unter den Yad-Bäumen auf dem Berge, wo ich unter mir die Lichter der Stadt sah und den gewundenen Nitra, der ein Sternenband widerspiegelte. Und in der Stadt gab es Paläste aus geäderten und farbigen Marmor mit goldenen Kuppeln und bemalten Mauern und grünen Gärten mit himmelblauen Teichen und kristallenen Quellen. Oft spielte ich in den Gärten und wartete in den Teichen und lag und träumte zwischen fahlen Blumen unter den Bäumen. Zuweilen erstieg ich bei Sonnenuntergang die lange hügelige Straße zur Zitadelle und dem offenen Platz und blickte hinab auf Aira, die magische Stadt aus Marmor und Beryl, prachtvoll in einem Gewand goldener Flammen. Lange vermisse ich dich schon, Aira, denn ich war noch jung, da wir ins Exil gingen. Doch mein Vater war dein König, und ich werde wieder zu dir kommen, denn so hat das Schicksal es verfügt. In 7 Landen habe ich nach dir gesucht, und eines Tages werde ich über deine Haine und Gärten herrschen, deine Straßen und Paläste. Und ich werde vor Menschen singen, die wissen, wovon ich singe, und die nicht lachen und sich abwenden. Denn ich bin Iranon, der ein Prinz war in Aira. In jener Nacht brachten die Menschen von Telot den Fremden in einem Stall unter. Und am Morgen kam ein Archont zu ihm und sagte, er solle in die Werkstatt von Atok, dem Schuster, gehen und diesem als Lehrling dienen. »Aber ich bin Iranon, ein Sänger von Liedern«, erwiderte er, »und mein Herz schlägt nicht für des Schusters Gewerbe.«
Jeder Mann in Telort muss Arbeit verrichten, entgegnete der Archont. Denn so schreibt das Gesetz es vor. Da sprach Iranon: Wofür verrichtet ihr Arbeit? Ist es nicht aus dem Grunde, dass ihr lebt und glücklich seid? Wenn ihr euch nur plagt, um noch mehr arbeiten zu können, wann soll das Glück euch finden? Ihr arbeitet, um zu leben, doch ist das Leben nicht für Schönheit und Gesang geschaffen? Wenn ihr keine Sänger in eurer Mitte duldet, was sind dann die Früchte eurer Mühen? Arbeit ohne Gesang ist wie eine mühselige Reise ohne Ziel. Wäre der Tod da nicht von größerem Liebreiz? Doch der Archont war verdrossen und verstand ihn nicht, und er tadelte den Fremden. Du bist ein sonderbarer Jüngling, und ich mag weder dein Antlitz noch deine Stimme. Die Worte, die du sprichst, sind lästerlich, denn die Götter von Telort haben verkündet, dass Arbeit gut ist. Unsere Götter geloben uns einen Hafen aus Licht jenseits des Todes, wo es Rast ohne Ende geben wird und kristallene Kühle, worin niemand seinen Geist mit Gedanken oder seine Augen mit Schönheit plagen wird. Geh du nun zu Artok, dem Schuster, oder verlasse die Stadt vor Sonnenuntergang. Alle hier müssen dienen, und Gesang ist Torheit. So verließ Iranon den Stall und schritt über die engen Steinstraßen zwischen den finsteren, quadratischen Granithäusern auf der Suche nach Grün, denn alles war aus Stein. Die Gesichter der Menschen waren finster. Doch an dem steinernen Damm des trägen Flusses Zuru saß ein kleiner Junge mit traurigen Augen, der ins Wasser blickte, um grün knospende Zweige zu sehen, die vom Hochwasser die Hügel hinabgespült wurden. Und der Knabe sprach zu ihm: Bist du nicht der, von dem die Archonten sagen, er suche eine ferne Stadt in einem schönen Land? Ich bin Romnot und geboren aus dem Blute Telots, doch ich bin nicht erfahren in den Bräuchen der Granitstadt und sehne mich jeden Tag nach warmen Hainen und fernen Landen der Schönheit und des Gesangs. Jenseits der katjanischen Hügel liegt Oonai, die Stadt der Lauten und des Tanzes, über die alle Menschen flüstern und sagen, sie sei lieblich und schrecklich zugleich. Dorthin würde ich gehen, wäre ich alt genug, den Weg zu finden. Und dorthin solltest du gehen, auf dass du dort singst und Menschen dir lauschen. Lass uns die Stadt Telort verlassen und gemeinsam über die Frühlingshügel ziehen. Du kannst mir die Bräuche des Reisens zeigen und ich werde des Abends deinen Liedern lauschen, wenn ein Stern nach dem anderen dem Geist der Träumer Träume schenkt. Und es mag sein, dass Oonai, die Stadt der Lauten und des Tanzes, gar das schöne Aira ist, nach dem du suchst. Denn es heißt, dass du von Aira seit langer Zeit nichts mehr weißt. Und Namen werden oft geändert. Lass uns nach Oonai ziehen, O Iranon mit dem goldenen Haupt, wo die Menschen unsere Sehnsüchte kennen, uns wie Brüder willkommen heißen und niemals lachen oder murren über das, was wir sagen. Und Iranon entgegnete: So sei es, mein Kleiner. Sehnt sich jemand an diesem steinernen Ort nach Schönheit, so muss er über die Berge ziehen und weiter. Ich lasse dich nicht am Ufer des trägen Zuru schmachten. Doch glaube nicht, dass Wonne und Verständnis gleich jenseits der katjanischen Hügel wohnen oder an irgendeinem Orte, den du finden kannst, nach einem Tag oder einem Jahr oder auch nach 5 Jahren. Siehe, als ich klein war wie du, da lebte ich im Tal von Nathos, am kalten Xari, wo niemand meinen Träumen lauschen mochte. Und ich sagte mir, wenn ich älter sei, würde ich nach Sinara, am südlichen Hang, ziehen und auf dem Marktplatz vor den lächelnden Dromedarhütern singen. Doch als ich nach Sinara kam, sah ich, dass die Dromedarhüter allesamt betrunken und lästerlich waren und ihre Lieder waren nicht wie die meinen. Und so fuhr ich in einem Flussboot den Xari hinab, nach Yaren mit seinen Onyxmauern. Aber die Krieger von Yaren lachten über mich und verjagten mich, sodass ich zu vielen anderen Städten wanderte. Ich habe Stetelos gesehen, das unter dem großen Sturzbach liegt, und ich habe das Marschland erblickt, wo Sarnath dereinst stand. Ich war in Thra, in Ilanek und Kadateron am gewundenen Flusse Ai. Und lange lebte ich in Olato, im Lande Loma. Doch obwohl ich zuweilen Zuhörer hatte, waren es doch stets wenige, und ich weiß, dass Willkommen mich nur in Aira erwartet, der Stadt aus Marmor und Beryl,
wo mein Vater einst als König herrschte. So wollen wir nach Aira suchen, wenngleich es gut wäre, das ferne und lauten gesegnete Oonai jenseits der katianischen Hügel aufzusuchen, das tatsächlich Aira sein mag, obschon ich das nicht glaube. Aira's Schönheit übersteigt das Vorstellungsvermögen, und niemand kann davon ohne Verzückung sprechen, während über Oonai die Kameltreiber lüstern tuscheln. Bei Sonnenuntergang verließen Iranon und der kleine Romnot Telot und wanderten lange Zeit über die grünen Hügel und durch die kühlen Wälder. Der Weg war holprig und finster, und nie schienen sie Oonai, der Stadt der Lauten und des Tanzes, näher zu kommen. Doch in der Abenddämmerung, wenn die Sterne aufgingen, sang Iranon von Aira und seinen Schönheiten, und Romnot lauschte ihm, sodass beide in gewisser Weise glücklich waren. Sie aßen reichlich von den Früchten und roten Beeren und bemerkten nicht das Verstreichen der Zeit. Doch viele Jahre mussten verflossen sein. Der kleine Romnot war nun nicht mehr so klein und seine Stimme klang tief und nicht mehr schrill, obgleich Iranon stets derselbe blieb und sein goldenes Haar mit Weinlaub und duftenden Harzen schmückte, die er in den Wäldern fand. So kam es, dass Romnot eines Tages älter zu sein schien als Iranon, obwohl er sehr klein gewesen war, als Iranon ihn in Telot am trägen, steinufergesäumten Zuro gefunden hatte, wo er nach grünen Knospen und Zweigen Ausschau hielt. Dann, eines Nachts, als der Mond voll war, gelangten die Reisenden an einen Bergkamm und blickten hinab auf die unzähligen Lichter von Oonai. Bauern hatten ihnen gesagt, sie seien Oonai nahe, und Iranon wusste, dass dies nicht seine Heimatstadt Aira war. Die Lichter von Oonai waren nicht wie jene Airas, denn sie waren hart und blendend, indes die Lichter Airas so sanft und magisch leuchteten wie das Mondlicht auf dem Boden vor dem Fenster, an dem Iranons Mutter ihn dereinst in den Schlaf gesungen hatte. Doch war Oonai eine Stadt der Lauten und des Tanzes. Und so stiegen Iranon und Romnot den steilen Abhang hinab, auf das sie Menschen finden mochten, denen Lieder und Träume eine Wonne waren. Als sie in die Stadt kamen, fanden sie rosenbekränzte Zecher, die von Haus zu Haus zogen und sich aus Fenstern und von Balkonen neigten, um den Liedern Iranon zu lauschen und ihm Blumen zuzuwerfen und Beifall zu spenden, als er geendet hatte. Da glaubte Iranon einen Augenblick lang, er hätte jene gefunden, die dachten und fühlten wie er, wenngleich die Stadt nicht ein Hundertstel so schön war wie Aira. Als der Morgen dämmerte, blickte Iranon sich mit Bestürzung um, denn die Kuppeln von Oonai schimmerten nicht golden in der Sonne, sondern waren grau und trostlos. Die Menschen von Oonai waren bleich vom Zechen und dumpf vom Wein, und sie glich nicht den strahlenden Menschen von Aira. Doch da die Leute ihm Blumen zugeworfen und seine Lieder gepriesen hatten, blieb Iranon. Und Romnot mit ihm, der die Festlichkeiten der Stadt mochte und in seinem dunklen Haar Rosen und Myrten trug. Oft sang Iranon des Nachts von den Zechern, doch blieb er stets wie zuvor, gekränzt nur vom Weinlaub der Berge. Und voller Erinnerungen an die Marmorstraßen von Aira und den gläsernen Nitra. In den freskengeschmückten Hallen des Herrschers sang er auf einem kristallenen Podium, über einem spiegelgleichen Fußboden. Und beim Singen brachte er seinen Zuhörern Bilder, bis der Boden alte, schöne und halb vergessene Dinge zu spiegeln schien, anstelle der vom Wein geröteten Zecher, die ihn mit Rosen überhäuften. Und der König hieß ihn, sein zerrissenes Popogewand abzulegen und kleidete ihn in Satin und Goldbrokat mit Ringen aus grüner Jade und Armreifen aus getöntem Elfenbein. Und er gab ihm ein vergoldetes und gobelingeschmücktes Gemach mit einem Bett aus edlem geschnitzten Holz mit einem Baldachin und Decken aus blumenbestickter Seide. So lebte Iranon in Oonai, der Stadt der Lauten und des Tanzes. Es ist nicht bekannt, wie lange Iranon in Oonai verweilte,
Doch eines Tages brachte der König wildwirbelnde Tänzer aus der liranischen Wüste und dunkelhäutige Flötenspieler aus Drinen im Osten in den Palast. Und danach warfen die Zecher ihre Rosen nicht mehr so häufig Iranon, als vielmehr den Tänzern und Flötenspielern zu. Und mit jedem Tag wurde jener Romnot, der im granitenen Telot ein kleiner Junge gewesen war, ungehobelter und geröteter vom Wein, bis er immer seltener träumte und mit weniger Entzücken den Liedern Iranons lauschte. Doch obschon Iranon traurig war, so hörte er mit dem Singen nicht auf. Und des Abends erzählte er wieder von seinen Träumen von Aira, der Stadt aus Marmor und Beryl. Dann schnarchte eines Tages der rot und fett gewordene Romnot schwer zwischen den mohnroten Seidenkissen seiner Bankettliege und verschied zuckend, während Iranon blass und schlank in einem entfernten Winkel für sich selber sang. Als Iranon über dem Grabe des Romnot geweint und es mit grünknospenden Zweigen bedeckt hatte, wie Romnot sie dereinst liebte, legte er seine seidenen Gewänder und den Flitterkram ab und ging vergessen hinaus aus Oonai, der Stadt der Lauten und des Tanzes, gekleidet nur in das zerrissene Purpurgewand, in dem er gekommen war, und geschmückt mit frischem Weinlaub aus den Bergen. In den Sonnenuntergang wanderte Iranon und suchte erneut nach seinem Heimatland und nach Menschen, die seine Lieder und Träume verstanden und schätzten. In allen Städten von Cydathia und in den Ländern jenseits der Bnazi-Wüste lachten Kinder mit fröhlichen Gesichtern über seine alten Lieder und sein zerfetztes Purpurgewand. Doch Iranon blieb ewig jung und trug Kränze auf seinem goldenen Haupt, wenn er von Aira sang, dem Entzücken der Vergangenheit und der Hoffnung der Zukunft. So kam er eines Nachts zu der verwahrlosten Karte eines uralten Schafhirten, der gebeugt und schmutzig seine Herden auf einem steinigen Hang über einer Treibsandwüstenei hütete. Zu diesem Mann sprach Iranon wie zu vielen anderen: »Kannst du mir sagen, wo ich Aira finden mag, die Stadt aus Marmor und Beryl, wo der gläserne Nitra fließt und wo die Wasserfälle des winzigen Kra von grünen Tälern und von Hügeln, die mit Jadbäumen bewachsen sind, singen?« Und der Hirte, der dies vernahm, blickte Iranon lange und sonderbar an, als erinnerte er sich an etwas längst Vergangenes, und er betrachtete jeden Zug in des fremden Gesicht und sein goldenes Haar und seinen Weinlaubkranz. Doch er war alt und schüttelte den Kopf, als er antwortete: »Oh, Fremder, in der Tat hörte ich vom Namen Airas und von den anderen Namen, die du genannt hast. Doch kommen sie zu mir aus entlegenen Weiten lange vergangener Jahre. Ich hörte sie in meiner Jugend von den Lippen eines Spielgefährten, eines Bettlerknaben, der sich seltsamen Träumen hingab und lange Geschichten über den Mond und die Blumen und den Westwind zu spinnen wusste. Wir lachten häufig über ihn, denn wir kannten ihn von Geburt an, obgleich er sich für einen Königssohn hielt. Er war so schön wie du, doch voller Torheit und Fremdartigkeit. Und er lief fort, als er noch ein Kind war, um jene zu finden, die seinen Liedern und Träumen freudig lauschten mochten. Wie oft sang er mir von Ländern, die es niemals gab, und von Dingen, die niemals sein können. Von Aira sprach er oft, von Aira und dem Fluss Nitra und den Wasserfällen des winzigen Kra. Dort, so sagte er stets, hatte er einst als Prinz gelebt, obwohl wir ihn doch von Geburt an kannten. Auch gab es nie eine marmorne Stadt Aira oder solche, die an so sonderbaren Liedern Gefallen fanden, außer in den Träumen meines alten Spielgefährten Iranon, der verschwunden ist. Und im Dämmerlicht, als die Sterne einer nach dem anderen aufgingen und der Mond einen Schimmer auf die Wüstenei warf, so wie ihn ein Kind auf dem Boden zittern sieht, wenn es am Abend in den Schlaf gewiegt wird, schritt ein sehr alter Mann in zerfetztem Purpur, gekränzt mit welkem Weinlaub, in den tödlichen Treibsand und blickte nach vorn, als sähe er die goldenen Kuppeln einer schönen Stadt, wo man Träume versteht.
In jener Nacht starb etwas an Jugend und Schönheit in der älteren Welt.